Peace, ciao zusammen, Biox, das ist hier und so. Ich seht hier jetzt gerade ein neues Gameplay, Commentary bin ich jetzt gerade am Machen. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Also, am Anfang bin ich gerade eigentlich gestorben. Das ist wirklich ein hure Scheissdreck gewesen. Und nachher bin ich ganz gut abgegangen und gesagt, so, ja, was bringt's mir eigentlich, wenn ich alle Waffen auf Diamant mache? Ich spiele ja dann eh nicht alle, aber wenn ihr ja jetzt wollt, könnt ihr Kommentare schreiben, dass ich wirklich alle Waffen auf Diamant mache, dann mache ich das natürlich auch. Und ich meine, ich zocke bis jetzt noch bis Ende Jahr Black Ops 2, dann kann ich das, also dann kaufen wir ja die neue Xbox, morgen wird die jetzt vorgestellt. Ich schwöre, ich freue mich hure drauf, dass endlich die neue Xbox vorgestellt wird. Dann wird ja irgendwie von Chris von Crown Crew, habe ich ja vorher auch gerade das Video gesehen. Das sagt, morgen wird auch das neue Call of Duty Ghosts. Das wird morgen auch vorgestellt. Ja, hoffen wir das jetzt einfach, dass es wirklich geil wird. Es sollte mal so ein MW2 geben, ein MW2 einfach neu. Also weißt, wisst ihr, wie ich es meine? Und ja, das wär's eigentlich. Ist es bei euch eigentlich auch so, dass ihr wirklich euch Games kauft und dann die sozusagen fangt an gamen, dann wirklich nicht ganz durchgamet, weil ihr irgendwie einfach die ganze Zeit das andere Game irgendwie game? Das ist bei mir hure viel so. Und da muss ich jetzt echt mal Games mal wieder durchgamen, darum wird auch in nächster Zeit nicht so viel ein Video von mir kommen, weil ich habe jetzt auch noch viel Privatzeug jetzt zu tun. Und ja, hoffen wir, das ist nicht so schlimm. Ich war noch gerade gewesen, wegen dem Headset, ob das jetzt euch stört oder so, oder es gut ist. Wenn es gut ist, gebt mir einen Daumen gegen oben, wenn nicht, dann lasst es halt einfach sein. Noch gerade wegen Video mit dem Funny Boy, das habe ich wirklich nicht gedacht, dass es wirklich am meisten Aufrufe bekommt. Ich meine, am Demo sein, es hat jetzt, sagen wir jetzt, aufgerundet 100 Aufrufe. Und dann wären aber auch ein bisschen mehr Abonnenten wieder rein. Stört mich nicht, ich habe ja mal mehr gehabt wieder er. Den hole ich schon wieder rein. Also, den überhole ich wieder. Er macht ja eben auch nicht mehr so viele Videos, er hat eben auch hure viel zu tun. Macht doch nicht. Ich frage euch, also wie ihr das findet, wenn wir an einem Weekend eine Stange, das heisst, in einem Ziggipäckchen sind ja 20 Ziggis drin. In einer ganzen Stange. Wie viel Päckchen sind das? Ja, keine Ahnung. Also es sind wirklich verdammt viele Ziggis. Und der hat das wirklich in einem ganzen Weekend, hat er eine ganze Stange Ziggis geraucht. Das finde ich hure krass, man. Das könnte ich nie. Also ja, ich rauche eben auch ab und zu. Und ja, ich weiss nicht, mit der Zeit kann man eben auch nicht mehr aufhören und ja, das ist dann eben. Da hat man dann selber geschissen, geschissen, so richtig. Ich schaue gerade, dass es Zeit ist. Ah ja, es ist ja schon Viertel vor Dünnschiss. Nee, aber es ist eben gerade so, ja, das Road to Commander bin ich am Machen in MW3. Und das Problem ist, mein Sony Vegas, das spackt dann irgendwie rum immer. Ich tue es schön mit der Elgato, nehme ich es auf. Dann habe ich es auf dem Laptop, die Stimme habe ich auch schon. Also ja, weißt, das Gespräch, das ich dazu schnurre. Und dann nimmt es bei mir irgendwie, es nimmt es mir nicht auf. Also ich tue es nicht in Sony Vegas und dann heisst es irgendwie, dann spackt mir Sony Vegas rum, ich kann es nicht einmal rendern und dann muss ich noch schauen, vielleicht mache ich das mit dem Movie Maker, wenn es dort besser wird, dann mache ich das einfach so. Das ist jetzt einfach gerade gewesen, so zum Sagen. Ob es gerade bei euch auch so ist, dass im Black Ops 2, das ist einfach gar nicht mehr so gut seit am Anfang bin ich wirklich viel besser gewesen. Und jetzt schiesst es mich einfach an. Naja, könnte schon gerade sein, dass gerade meine Mutter kommt. Ich habe gerade gehört, wie sie reinkommt. Stört mich nicht. Oh, jetzt kommt sie rein. Naja. Also ich werde dann ganz sicher noch weiterhin zocken. Ja. Morgen, wirklich morgen, wer ist morgen alles dabei? Wir schauen, da das Egal, am 7. wird ja die neue Xbox vorgestellt. Also ich denke gar nicht, was die neue Xbox vorgestellt wird. Ich denke einfach, ja, ein bisschen Features, ein neuer Controller vielleicht. Vielleicht wird ja mal ein paar Games oder so werden vorgestellt, aber nicht das ganze, nicht wirklich die Xbox. Das denke ich nicht. Was heißt ja bei PS4 ist das auch nicht gemacht. Stört mich nicht, also ich würde mir so am ersten Tag werde mir sogar holen, wenn es muss sein, übernachte ich sogar vor dem Laden, wenn ich sie gehe holen, dann habe ich so früh. Also, wer heute am Abend so am, ja, keine Ahnung, sagen wir so um 10, 11, wer dann von euch noch will, das, oder ja, nein, sagen wir morgen. Morgen so um 10, 11, wer noch Bock hat, eine Runde Mob of the Dead oder ja, vielleicht online ein bisschen Suchen und Zerstören oder so gamen. Schreibt es in die Kommentare. Auch gerade das wegen Gast-Commentaries. Das ist eben gerade so, dass ihr könnt mir einfach auf der Xbox, ja, ihr wisst ja jetzt, wie mein Gamertag ist, echt gross X, kleins, nein, kleins X, gross X, kleins X, Bioxys, kleins X, grosses, kleines X. Und das ist ja mein Gamertag und könnt mir dort eine Nachricht schreiben, dann schaue ich mir das Gameplay mal an und wenn es geil ist, dann ist es aufladen. Noch gerade zurück wegen dem Gameplay von hier jetzt. Am Schluss merkt ihr, ich habe es wirklich hure verkackt. Irgendwie, ich bin auch irgendwie noch zwei, drei Mal gestorben, sonst wäre es wirklich geil geworden. Ich habe nicht gedacht, dass ich Lodestar wirklich schaffe, weil ich spiele eigentlich nie auf Lodestar, ich spiele immer auf Heli oder AGR oder so, der nichts muss machen. Aber naja, zieht es nicht rein, bis zum nächsten Mal, euer Bioxys oder auch Roman. Ciao zusammen. Verbündeter Blitzschlag steht bevor. Verbündete Vorräte unterwegs. انصرف. Unsere Spuren wurden verwischt. Gute Arbeit.